Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von sich gibt, kann das ein Zeichen dafür sein, dass die Messer abgenutzt oder beschädigt sind. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig angehst, kann es zu weiteren Schäden am Gerät führen, was die Reparatur teurer und komplizierter machen kann. Um die Messer zu wechseln, benötigst du ein paar Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Schlitzschraubendreher, eine Zange und natürlich die neuen Messer für deine TM31. Achte darauf, dass du alles zur Hand hast, bevor du mit der Reparatur beginnst. Um sicher zu öffnen, entferne zuerst den Gummifuß an der Unterseite des Geräts. Dreh die Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher vorsichtig heraus. Hebe dann das Gehäuse vorsichtig ab, um die inneren Teile nicht zu beschädigen. Das Problem liegt oft am Motor, der die Messer antreibt. Du kannst den Motor leicht finden, indem du die Bauanleitung zu Rate ziehst oder im Internet nach Bildern suchst. Um den Motor zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn an Ort und Stelle halten, und trenne die Kabel vorsichtig. Achte darauf, die Kabel nicht abzureißen, da sie empfindlich sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor entfernt hast, kannst du die alten Messer mit der Zange herausziehen. Setze die neuen Messer dann vorsichtig ein und achte darauf, dass sie richtig sitzen. Befestige den Motor wieder und schließe die Kabel an. Vergewissere dich, dass alles fest sitzt, bevor du das Gehäuse wieder aufsetzt. Dreh die Schrauben wieder fest und setze den Gummifuß zurück. Überprüfe, ob das Gerät jetzt geräuschlos läuft und die Messer richtig funktionieren. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, die Messer regelmäßig zu reinigen und auf Abnutzung zu überprüfen. Verwende die Thermomix TM31 nicht mit harten Lebensmitteln, die die Messer beschädigen könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.